Yo, Freunde, was geht ab? Hier ist Firat. Hier ist Jamo. Und wir sind hier gerade bei Frontpage. Und wir spielen jetzt TikTok-Karaoke. Let's go! Heute zähl ich Marni. Dresskott ist Itali. Braun gebrannt wie Nani. Tausend Shots Bacardi. Dann ich chill mit meinen Homies, Homies. Keine Zeit, wir sind on fleek, on fleek. Bin ich wieder lonely, lonely. Okay, irrelevanter Song. Ja, eigentlich ist er aber alleine trotzdem, ne? Dann ich chill mit meinen Homies, Homies. Keine Zeit, wir sind on fleek, on fleek. Bin ich wieder lonely, lonely. Bin ich wieder lonely, lonely. Props geht raus an Assuti. Wie so was, Digga? Ich kenne ihn, ich kenne ihn. Ja, aber das war das. Oh, Baby. Ja, das war das. 100 Prozent. Warum kennst du sowas? Guck, I play with your heart, so nass ich. Aber, Bruder, ich höre sowas manchmal. Bruder, wenn ich deprimiere an die Sonne, dies, das, Wallah. Tut mir leid. Alles wird gut, Bruder. Musik Eine, ich höre sowas. Ja, ich höre sowas. Nein, ich höre sowas. Don't believe in just one. Guck! Duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh. Du-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh-duh. Du-duh-duh. Okay, dann kann ich das. Don't believe in just one. ARD Text im Auftrag von Funk Weiter weiß ich auch nicht, außer das Gar kein Bock, meine Fresse auf Plakaten Gar kein Bock, und schon wieder in den Chart Gar kein Bock Ich dachte, jetzt kommt auch noch mal gar kein Bock Leider Das kann nicht Ich musste lernen, dass manche Träume immer Träume bleiben Zehn Jahre Fußballteam, doch nie einer euresgleichen Tränen in den Augen, hoff auf goldene Zeiten Um mit den Zahlen die Geschichte neu zu schreiben Dein Sohn Hat gekämpft, um uns die zweite Franch und die zweite Million Aus dem Block Ja, die Sterne war um Franch und nicht Von Balkon Scheiße, die Fans waren Damals teilte ich mit meiner Familie Ein Brot Geiler Song, geiler Song Ich feier auch diesen Künstler dort dahinter Die Message dahinter Ja, der Typ ist krass, ehrlich, ja, Mann Ich glaube, gibt es auch Spotify, ne? Ich feier den Dinger Wallah muss man Stream dauerschleifen Auf jeden Fall, 100% Also, Geist Zusammen, zusammen Damals waren noch die Zeiten von der Drama Heute kaufe ich alles ein, nur für dich, Baba Keiner war für mich daher, so wie Baba Heute... Hä? Ich hab den Text vergessen What the fuck, ich hab Blackout, Junge Ich hab auch Blackout Ich hab auch Blackout Warte, wie geht's weiter? Damals waren noch die Zeiten von der Drama Ich kann nicht sein Ich sag die ganze Zeit gerade Ich bin hier vorbei Ich kann nicht mehr, du musst raus Ich muss raus Ich hab den Text vergessen Bro, ich hatte Blackout Du hast einen Weißt du warum? Weil ich hab damals noch die Zeiten von der Drama Er hätte Baba mitmachen müssen Du hast Baba nicht mitgemacht Deswegen hatte ich Blackout Und ich dachte, du sagst Mama Und ich sag diesen Part mit Baba Ja, aber du Ja, so wie wir richtig gesungen haben Ja, aber warum warst du dann leise? Du hast gewartet, bis ich Baba sage Na, wir haben verkackt Das war peinlich, Freunde Deshalb streamt nicht mehr YY Reicht langsam, ne? Krass Zweiter Song, komm Krass Peinlich So Leute, das war jetzt Tick-Tack-Karaoke Das letzte, einfach löschen Ja, einfach nicht Einfach nicht beachten Ja, aber egal Nix passiert Trotzdem liken, kommentieren Und natürlich auch die Glocke aktivieren Peace out, Rennen Ciao, Firat und Jamo Das Video war ja mal zu wild, oder? Also wenn dir das Video gefallen hat Auf jeden Fall mal abonnieren drücken Glocke drücken Und das Video liken Und schreib uns in die Kommentare Wer beim nächsten Mal hier stehen wird